ich finde, es kann gar nicht genug Horvath sein. Ja, dann mach doch mal, wie klingt Horvath? Keine Ahnung. Und dann habe ich halt gedacht, ja, was mache ich da jetzt? Irgendwie, also der swingt irgendwie, ich glaube, irgendwie swingt der so. Oh yeah! Troushaw Wayne, ladies and gents. The song is going out for you and the devil too. You better watch out. Come on, baby. Aber dann kehrt man zurück mit gebrochenen Flügeln und das Leben geht weiter. Also los. Es geht besser. Es geht besser. Ja, ich finde, dass der Horvath einen einzigartigen Klang hat, besonders eben auch in den Stücken, wenn man die Horvath-Stücke spielt. Eine ganz einzigartige Melodie und Rhythmus. Horvath inszenieren ist für mich eher so ein bisschen wie die Vorbereitung auf Musiktheater. Herzlichst, dein Öde. Also das war der eine Fokus. Wo findet man das Werk? Im Brief. Dann der andere Fokus, wo findet man den Privatmenschen in diesen ganzen Briefen? Ich bin derjenige gewesen, der die Briefe und Dokumenteöden von Horvaths jetzt ediert hat. Ja. Fast von Veranstaltung zu Veranstaltung, je nachdem, wer die Texte, die man eigentlich schon so oft gelesen hat, liest, immer wieder sind neue Nuancen zu entdecken. Es ist irgendwie auch so gemacht, dass man sehr verschiedene Sachen erfährt, sehr verschiedene Menschen auch trifft. Ich arbeite sonst sehr abgeschlossen, wie im Elfenbeinturm an der Ödön von Horvath Gesamtausgabe. Georg, es gibt viele Spielstätten. Du hast da viel zu leiten als künstlerischer Leiter, oder? Ja, das ist ja das Schöne in Murnau, dass der ganze Ort für die Zeit der Horvath-Tage eben Horvath liebt, Horvath schaut, über Horvath spricht. Das sind so Spuren, die sich da aus diesem Horvathschen Werk bis heute eigentlich weiterziehen. All the young German writers of my age, I suppose, like Fassbinder and Kreutz and Martin Speer and were all very, very much influenced by Horvath. Ich freue mich sehr, dass bei den Horvath-Tagen auch das Gymnasium eine Aufführung machen wird. Das war auch mein erster Schritt zum Theater. Ihr wisst, dass hier viele WissenschaftlerInnen sind, die diesen Öden von Horvath-Text seit Jahrzehnten studieren, und ihr habt den verändert? Ja, da müssen Sie sich doch dann wohl an die Jugend, sag ich mal, ein bisschen anpassen und auch mal offen sein für was Neues. Ja. Ich finde auch, dass das geht. Also ich glaube, Horvath hat den Menschen zu sagen, dass man sich mehr auf sein Sein zu besinnen hat, dass man auf Dummheit nicht hineinfallen soll, dass man auch irgendwie der Liebe folgen soll, auch wenn das bei Horvath ja manchmal nicht immer ganz gut geht. Mariandel, warum stehst du denn so früh auf? Weil ich nicht schlafen kann. Fühlst dich nicht gut in deiner Haut? Du vielleicht? Gerade in Krisenzeiten wie jetzt, wo ja auch seine Figuren oft in schwierigen Situationen sind, kann man trotz tragischen Enden doch immer so ein bisschen Hoffnung auch erleben. Und diese Hoffnung, die sollten wir uns behalten. I was working as a student in Hamburg Schauspielhaus, and somebody gave me this play, Glaube, liebe Hoffnung, and I couldn't, it seemed to me as if it was written yesterday. It didn't seem like a play from the 30s, it seemed like a completely modern play. Naja, für die Zukunft der Welt würde man wünschen, dass Horvath nicht mehr so brandaktuell ist wie jetzt. Für die Zukunft der Horvath-Gesellschaft das Gegenteil. You're in the realm of violence. The doctor got news and you still got the blues, cause you wanted to be in the starlight with me, and you never feel free till you get all the things that you wanted. It's just a tricky mess, but nevertheless, it's still the devil you bless.
Kommt nach Murnau, es ist unglaublich schön, es zahlt sich aus und in Kontakt mit der Horvath-Gesellschaft zu sein, ist auf jeden Fall sehr bereichernd.